So, ich wäre fotobereit. Hallo. Das hab ich noch nicht erlebt. Entschuldigung, also ich stell mich auf keinen Sessel. Ich hab eine Kiste. Kiste. Ach so, du meinst so Augenhöhe? Ja, genau. Das ist ja, ja, na ja. Das bin ich ja gar nicht gewohnt. Ich weiß, aber jetzt ist halt Ausnahme. Na gut, ich mach mich eh klein. Ich schau jetzt verloren in die Ferne. Na bitte. Geht sich das aus? Aber ja, ich bin dünn, weißt du? Ja, genau. Wenn wir einen Bauch hätten, haben wir einen Buckel. Natürlich. Nein, das ist kein Livestream. Aber ich nehm das auf. Nimmst du's auf? Wirklich? Ja, ja, super. Sicher. Ich hab eh auf dem Handy, aber ich das Kabel nicht mit. Ja, wir nehmen alles auf, auch das. Ja, das passt, super. Ja, jetzt sind die Augen sicher. Ungeschminkt bist du des Knuspersins.